Liebe Hörer, lassen Sie mich über das Glück und das, was das Wort mir bedeutet, ein paar Worte sagen. Wenn altgewordene Menschen sich darauf zu besinnen suchen, wann, wie oft und wie stark sie Glück empfunden haben, dann suchen sie vor allem in ihrer Kindheit und mit Recht. Denn zum Erleben des Glückes bedarf es vor allem der Unabhängigkeit von der Zeit und damit von der Furcht sowohl wie von der Hoffnung. Und diese Fähigkeit kommt den meisten Menschen mit den Jahren abhanden. Glück war nur in der Kindheit erlebt worden. In Stunden oder Augenblicken, deren Wiederfinden sehr schwierig war. Denn auch dort noch, auch im Bezirk der Kindheit, erwies sich der Glanz beim Nachprüfen nicht immer als echt, das Gold nicht immer als völlig gediegen. Meldete sich eine solche Erinnerung, so schien es zuerst, als handle es sich um Wochen oder Tage, oder doch mindestens um einen Tag, eine Weihnacht etwa, einen Geburtstag oder einen ersten Ferientag. Aber um einen Kindertag im Gedächtnis wiederherzustellen, bedürfte es tausender Bilder. Und für keinen einzigen Tag, auch nicht für einen halben, brächte das Gedächtnis die ausreichende Menge von Bildern zusammen. Ob es nun aber Erlebnisse von Tagen, von Stunden oder auch nur von Minuten gewesen sind, erlebt habe ich das Glück manche Male und bin auch in späten Tagen, noch im Alter, ihm für Augenblicke nahe gekommen. Von jenen Glücksbegegnungen der Lebensfrühe aber, so oft ich sie beschworen, befragt und geprüft habe, hat eine besonders standgehalten. Es war in meiner Schulknabenzeit und das Eigentliche daran, das Echte, Urhafte und Mythische darin, der Zustand des stilllachenden Einsseins mit der Welt, der absoluten Freiheit von Zeit, von Hoffnung und Furcht, der völligen Gegenwärtigkeit, kann nicht lange gewährt haben, vielleicht Minuten. Eines Morgens erwachte ich, ein lebhafter Knabe von vielleicht 10 Jahren, mit einem ganz ungewöhnlich holden und tiefen Gefühl von Freude und Wohlsein, das mich wie eine innere Sonne durchstrahlte. So, als sei jetzt eben in diesem Augenblick des Erwachens aus einem guten Knabenschlaf etwas Neues und Wunderbares geschehen. Als sei meine ganze kleingroße Knabenwelt in einen neuen und höheren Zustand, in ein neues Licht und Klima eingetreten, als habe das ganze schöne Leben erst jetzt, an diesem frühen Morgen, seinen vollen Wert und Sinn bekommen. Ich wusste nichts von gestern noch von morgen. Ich war von einem glückhaften Heute umfangen und sanft umspült. Es tat wohl und wurde von Sinnen und Seele ohne Neugierde und ohne Rechenschaft gekostet. Es durchrann mich und schmeckte herrlich. Es war Morgen. Durchs hohe Fenster sah ich über dem langen Dachrücken des Nachbarhauses
den Himmel heiter in reinem Hellblau stehen. Auch er schien voll Glück, als habe er Besonderes vor und habe dazu sein schönstes Kleid angezogen. Mehr war von meinem Bette aus von der Welt nicht zu sehen. Nur eben dieser schöne Himmel und das lange Stück Dach vom Nachbarhause. Aber auch dies Dach, dies langweilige und öde Dach aus dunkelrotbraunen Ziegeln, schien zu lachen. Es ging über seine steile, schattige Schrägwand ein leises Spiel von Farben. Und die einzelne bläuliche Glaspfanne zwischen den roten Tönen schien lebendig und schien freudig bemüht, etwas von diesem so leise und stetig strahlenden Frühhimmel zu spiegeln. Der Himmel, die etwas raue Kante des Dachrückens, das uniforme Heer der Braunen und das luftig dünne Blau des einzigen Glasziegels schienen auf eine schöne und erfreuliche Weise miteinander einverstanden. Sie hatten sichtlich nichts anderes im Sinn, als in dieser besonderen Morgenstunde einander anzulachen und es gut miteinander zu meinen. Himmelblau, Ziegelbraun und Glasblau hatten einen Sinn. Sie gehörten zusammen. Sie spielten miteinander. Es war ihnen wohl und es war gut und tat wohl, sie zu sehen. Ihrem Spiel beizuwohnen, sich vom selben Morgen Glanz und Wohlgefühl durchflossen zu fühlen wie sie. So lag ich den beginnenden Morgen samt dem ruhigen Nachgefühl des Schlafes genießend, eine schöne Ewigkeit in meinem Bett. Und ob ich ein gleiches oder ähnliches Glück noch andere Male in meinem Leben gekostet habe, tiefer und wirklicher konnte keines sein. Die Welt war in Ordnung. Und ob dieses Glück 100 Sekunden oder 10 Minuten gedauert habe, es war so außerhalb aller Zeit, dass es jedem anderen echten Glücke so vollkommen glich, wie ein flatternder Bläuling dem anderen. Es war vergänglich, es wurde von der Zeit überspült, aber es war tief und ewig genug, um über mehr als 60 Jahre hinweg mich noch heute zu sich zurückzurufen und zu ziehen. Es bestand aus nichts, dieses Glück, als aus dem Zusammenklang der paar Dinge um mich her mit meinem eigenen Sein, aus einem wunschlosen Wohlsein, das nach keiner Änderung, keiner Steigerung verlangte. Die Ewigkeit des Glückes erfuhr dieses Mal ihren Zerfall durch eine Steigerung des Schönen, durch ein Mehr und zu viel an Freude, während ich so lag und mich nicht rührte und die lichte, stille Morgenwelt in mich eindrang und mich in sich aufnahm, stieß aus der Ferne her etwas Ungewohntes, etwas Glänzendes und Überhelles, golden und triumphierend durch die Stille, voll strotzender Freude, voll lockender und weckender Süßigkeit. Der Klang einer Trompete. Und schon war, während ich
nun erst völlig wach, mich im Bett aufrichtete und die Decke zurückschlug, der Klang zweistimmig und mehrstimmig geworden. Es war die Stadtmusik, die mit lingendem Spiel durch die Gassen marschierte. Ein überaus seltenes und aufregendes Ereignis voll schmetternder Festlichkeit, dass mir das Kinderherz im Leibe zugleich lachte und schluchzte, als wäre alles Glück, aller Zauber der seligen Stunde in diese aufreizenden, scharf-süßen Töne zusammengeflossen und ergösse sich nun, geweckt und ins Zeitliche und Vergängliche zurückgekehrt. In einer Sekunde war ich aus dem Bett, bebend vor Festfreude, stürzte zur Tür und ins Nebenzimmer, aus dessen Fenstern man die Straße sehen konnte. In einem Taumel von Entzücken, von Neugierde und dabei sein wollen, legte ich mich in ein offenes Fenster, hörte beglückt die schwellenden und hochmütigen Klänge der näher kommenden Musik, sah und hörte die Nachbarhäuser und die Straßen erwachen, lebendig werden und sich mit Gesichtern, Gestalten und Stimmen anfühlen. Und in derselben Sekunde wusste ich auch alles wieder, was ich in jenem Wohlsein zwischen Schlaf und Tag so ganz vergessen hatte. Ich wusste, dass heute keine Schule sei, sondern ein hoher Festtag. Ich glaube, es war des Königs Geburtstag, dass es Umzüge, Fahnen, Musik und unerhörte Belustigungen geben werde. Und mit diesem Wissen war ich zurückgekehrt, stand ich wieder unter den Gesetzen, die den Alltag beherrschen. Und wenn es auch kein Alltag war, sondern ein Festtag, zu dem die metallenen Töne mich erweckt hatten, so war doch das Eigentliche und Schöne und Göttliche dieses Morgenzaubers schon vergangen. Und hinter dem kleinen, holden Wunder schlugen die Wellen der Zeit, der Welt, der Gewöhnlichkeit wieder zusammen.